Seit einer Stunde basteln die jetzt an dem Schneemann. Wie man an sowas so eine Freude haben kann? Lassen wir sie noch ein bisschen. Das ist der genialste Schneemann, den ich je gesehen hab. Du wolltest in den Baumarkt? Eine Schneeschaufel kaufen! Habe ich doch. Und was bitte ist das? Das ist so was wie eine Schneeschaufel. Entschuldigung, die neue Gesundheitskarte, da gibt's doch auch eine PIN. Kriege ich die bei Ihnen? Nein. Die beantragen Sie online über Ihre Krankenkasse und die schickt Ihnen dann PIN und PUK per Post zu. Per Post? Warum nicht online? Datenschutz. Ach so, Datenschutz. Kleinen Moment bitte. Ja, Frau Berger. Vorname? Ingrid. Geburtsdatum? 18.01.1982. Ja. Ach so, Scheidentrockenheit? Ja, da müssen Sie zur Frauenärztin, Frau Berger. Wo wohnen Sie denn? Ach so, Datenschutz. Genau. Viel trinken ist wichtig beim Sport, gell? Was trinkst denn du? Elektrolyte. Natrium, Chlorid, Kalium, Magnesium, Calcium. Willst probieren? Na, danke. Und was trinkst du da? Ach, Vitamin B2, B3, B6, B12. Proteine und Kohlenhydrate. Cool. Darf ich mal probieren? Nix da. Kann es sein, dass sich Klamotten bei Kälte zusammenziehen? Immer um diese Jahreszeit passt mir nichts mehr. Also ich hab ja gedacht, das liegt an Weihnachtsgans, Glühwein und Plätzchen. Aber deine Theorie gefällt mir wesentlich besser. Ach, hier bist du. Was machst du denn da? Du hast doch gesagt, ich soll ein paar Bier rausbringen. Das Papier. Ich meinte, du sollst das Geschenkpapier rausbringen. Sag einmal, wie kannst du bei dem ganzen Weihnachtsstress so ruhig bleiben? Schluckimpfung. Warum fährst du 30? Es schneit. Aber die Straße ist frei. Es schneit. Du könntest wenigstens 60 fahren. Es schneit. So, ein Schnitzel. Guten Appetit. Das Schnitzel war aber letzte Woche noch doppelt so groß. Mei. Black Friday. 50 % auf alles. Ich hab dich doch extra gefragt, wie wir uns verkleiden. Ich sagte Kutten! Kutten! Oh, schlecht geschlafen? Naja, die Sturm hat ordentlich geblasen. Es heißt, der Sturm hat ordentlich geblasen. Oh, guten Morgen, Frau Sturm. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.